So, dann laufen wir mal ein bisschen weiter, hä? Wahrscheinlich wird das nichts mit, wie heißt's? Mit dem Haus dort, bei dem See dort, ja, dort grusig halt, so. Genau, das wollte ich sagen. Nein, dort der See, wo wir Fisch drin haben, mit dem Bambus rundum. Mit dem Busbamb. Dort haben wir ja ein Häuschen anstellen, aber ich glaube irgendwie, das kommt nicht gut, weil wir sind jetzt da schon, ich weiß nicht, wie lange so am Rumlatschen und wir können ja auch nicht ewig durchgamen, oder? Oh, wir haben jetzt kein Food mehr merken. Das heisst, wir müssen jetzt mal zurück. Das heisst, wir nehmen jetzt da Waypoint und oh, dort hinten, easy. Du, böse du, Junko Head, Easter Island Head, keine Ahnung, wie das heisst. Ist. So. Jetzt gerade zwei von denen. Epic Music! Da hat es Hündli. Sollen wir das jetzt leben lassen? Ja, bist du herzig, dich jetzt leben. Sind ja da keine Tierli-Quellen, oder? Was ist mit denen da? Wollen wir die auch leben? Nein, wir müssen jetzt die Spezies ausrotten. Fette Siech! Stirb! Können wir nicht brauchen! Stirb! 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 Fette! Grusige! Ja, brav. Gestorben ist er. Hat's verdient. Oder hat sich ein paar Kühe. Hä? Brauchen wir denn ihr Fleisch zufälligerweise? In 8. Ja. Können wir jetzt da mal unseren Battle Pickaxe schwingen. Woohoo! Stirb! Die hebt so nichts aus, die Eujalithacke. Ja, ist schon kaputt, hä? Und die haben von Hand da. Mit Hand, von Hand da. Boxkampf, komm! Boxkampf! Hau nicht ab! Boxkampf, komm! Boom! Grüße, Boxkampf, komm! Hopp! Voll in die Fresse nie. Ja, musst mir halt auch noch angreifen. Ja, mit deinen Hörnern, komm! Hopp! Voll ins Nasenloch. So. Ne, okay, nicht. Nicht ins Nasenloch, hä? Oh, Spinni. Du bist ein Süssi. Schau da. Ja, geil. Ich finde auch. Die Rüstung da ist gleich gut wie eine Eisenrüstung. Das muss auch mal noch gesagt sein. So. Du Skelett. Wolltest du sagen, mal, sterben? Ja, ich glaube schon. Und du Spinne, deine Rasse, da muss man ausrotten. Du bist viel zu gross. So breite Spinne habe ich noch nie gesehen. So. Ah, ich finde es so schade, dass der Shader Mod nicht mit dem Mod kompatibel ist. Das wäre, weißt du, geil da, mit dem Shader Mod Tropicraft. Das wäre das Epischste, was es gibt. Das Epischste, oder wie man dem auch immer sollte sagen. So, jetzt wollen wir da unsere Schaufel in den Schuh in Arsch, den Kuh in den Arsch schieben. Schau da. Oh, jetzt muss ich einfach Hand verhauen. So blöd. So, wir sind jetzt mal nicht assi und die. Oh, da hat es noch das rohes Beef. Wir sind jetzt mal nicht assi und lassen die anderen leben, sonst rotten wir noch die Spezies aus und das will ja niemand. So. Gell du? Spinni. Skelett, Spinni. Spinni ist verreckt, Skelett ist auch verreckt. So. Weiterlatschen. Ich finde jetzt, der Ausflug hat sich richtig gelohnt, muss ich also sagen. Ich weiß jetzt nicht, ob ich das ironisch gemeint habe oder nicht, weil einerseits sind wir irgendwie 13 Level auf oder 12 Level aufgestiegen, das ist geil. Andererseits haben wir ein Dorf. Nein! Nein! Ein Baum fackelt! Was ich sagen, wir haben das Dorf gefunden, das ist auch geil. Wir haben eine coole Landschaft gefunden, das ist auch geil, aber irgendwie haben wir sonst nichts gemacht. Aber egal. Nein! Nein, stirb nicht! Baum, du musst das überleben! Kampf um dein Leben! Das ist wichtig! Sonst fackelt da der ganze Wald ab! Böse Vulkan! Nein! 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 Egal, es sind nur zwei Bäume, lass brennen. Falls das riesen Drama gibt. Ja, egal, es sind zwei Bäume müssen brennen. Aber ja. Das ist ein böser Vulkan, ganz ein böser. Haben wir nicht gern den. Oh, der Helm ist nicht mehr so gut. Das heisst, wir gehen jetzt da mal nicht in die Lava rein. Oh, die Vulkan da. Nicht mehr zum Aushalten. Also der Vulkan da meint. Komm jetzt, säckle. Davon ist unser Haus. Mach schneller. Food? Ja, Grapefruit haben wir zwei. Ich kann auch noch reinhauen. Wow, die sind ja gross. So, haben wir da unsere Bambufarm. Aber was ich eigentlich will mitnehmen, ist der da. Oder die zwei. Oh, wir haben sogar mitnehmen. Geil. Die Rüstungen, die wir da zusätzlich mitgenommen haben, die haben ein bisschen Platz gebraucht. Die sind ein bisschen unnötig gewesen, aber egal. So, ich würde sagen, dass wir jetzt dann ein Aquarium machen. Die Frage ist nur, wo das wir es machen, wie das wir es machen und ja, das ist eigentlich die Hauptfrage. Ich weiss nicht, sollen wir ein kleines Aquarium im Haus machen? So, Waypoint. Off. So. Dann haben wir doch da das da. Das da. Und das können wir noch drin behalten, weil das brauchen wir jetzt nicht sowieso. Dann haben wir da ein bisschen diese Spinnenaugen. Genau, ein Ding, wie heisst's? Ah, einen Braustand müssen wir mal noch machen, aber irgendwie habe ich keine Ahnung, wie man den macht. Das habe ich vergessen. Ich habe, glaube ich, erst einen gemacht und ich bin sowieso nicht Pro im Brauen, also von dem her. Ist das eigentlich ziemlich gleich. Da haben wir doch noch. Nein, haben wir nicht. Da haben wir auch nicht. Da haben wir. Ja, da haben wir Leder. Und das haben wir erst einen von denen. Das ist ein bisschen scheisse. Da Grab. Genau, wir könnten eigentlich da mal einen Grapefruitbaum pflanzen in unserem Ding. In unserem Garten. Oh genau, wir müssen noch Ding. Wir müssen noch neue Werkzeuge machen. Nämlich eine Steinaxt. Ja, ich mache immer noch Steinwerkzeuge, das haben die richtig. Nein, eigentlich Ding ich mal an, weil wir haben genug Eisen, glaube ich. Also habe ich jedenfalls gemeint. Gut, wir brauchen dann sowieso noch neue. Das heisst, wir gehen jetzt da mal kurz schauen, wie viel Eisen das wir haben. Oh nein, wir haben nicht so viel Eisen. He? Das heisst, wir können noch Steinhocker machen. So. Das ist gut. Dann müssen wir noch ein bisschen etwas abladen, bevor wir da irgendwie gross etwas machen können. Vor allem habe ich schon wieder vergessen, was wir haben machen. Genau, wir wollten ein Aquarium machen. Dazu brauchen wir aber sowieso ein bisschen mehr Kübel. Wir müssen sowieso noch wissen, wo. Das heisst, wir gehen jetzt zuerst einmal den Dreck versorgen. Der ist nicht da. Der ist da. So. Wolle, Wolle, Wolle. Das könnte eigentlich da hoch. Da haben wir so ein komisches Blowgun. Da haben wir immer noch Holzspitzhacken. Da, 10 von diesen komischen Dingen. Von diesen Poison Frogs Can. Genau, einen Baum haben wir setzen, Koralle. Ich gehe jetzt einfach mal alles hier. Das da können wir gerade zu Dingen verarbeiten. Dann genau das. Die da, die Spinnensiedelis da. Oder einen goldenen Apfel, genau, den haben wir im Ding gefunden. Wie heisst's? In der Truhe. Ja, ich bin ein bisschen verkältet. Das liegt am Sommer. Nein, voll nicht. Das liegt da, keine Ahnung, was es liegt. Ich bin jetzt einfach verkältet. Das ist ein bisschen scheisse. Aber ja, es gibt Schlimmes. Gut, nein, da war der Dreck gewesen. Dann nehmen wir da ein bisschen Dreck mit. So ein dreckiger Dreck. Ein dirtiger Dirt. So, dann müssen wir noch das da in den Ofen rühren. Haben wir da noch irgendetwas im Ofen? Zufälligerweise? Nicht, hä? Gut. Dann werden wir die in den Ofen rein. Dann gehen wir eine Runde pennen. Säckelt da voll Gras in unser Schlafzimmer rum. So. Autsch. Ich bin selber in meinen geschossenen Pfeil geratscht. Das muss man zuerst mal schaffen. So.